Hallo Masters-Fans, herzlich willkommen zur ersten Unboxing-Ausgabe für 2022 hier bei den Origins-Giganten. Ja, das Jahr für uns Origins-Sammler fängt ja schon mal richtig cool an, denn Amazon und auch Smith Toys bieten jetzt den Stridor an. Ja, Stridor. Diesen habe ich mir gerade aktuell bei Smith Toys abgeholt und ich muss echt sagen, ich bin mega gespannt auf dieses tolle Reittier, Robot-Reittier von He-Man und seinen Freunden. Ja, es ist wieder eine richtig große Packung und bevor ich ihn nun mit euch zusammen hier auf meinem Kanal auspacke, schauen wir uns mal ganz kurz die Verpackung an sich an, wo sich Stridor drin befindet. Ja, da ist das gute Stück, das Robotpferd von He-Man. Auch dieses Artwork von Axel Jimenez ist wieder mal ein reinster Hingucker. He-Man im Angriff. Im Hintergrund erkennt man Fisto, der darf natürlich nicht, wenn Stridor erwähnt ist, fehlen. Und hier erkennt ihr ihn, Skeletor auf dem Roton. Ebenfalls auf dem Artwork hier Scratch oder Screech, ja, der böse Gegenpart zu Zoar. Ja, unterhalb des Blisters links findet man noch ein tolles Artwork, Stridor, wie er ausgepackt aussehen wird. Bei dieser Verpackung handelt es sich, wie soll es anders sein, um eine europäische Karte. Die Verpackung von der Seite, natürlich hier ein Drachen vorne abgebildet. Auf der gegenüberliegenden Seite ebenfalls ein possierliches Tierchen, ja, noch ein Drachen. Hier auf der Rückseite gibt es ein weiteres geniales Artwork, He-Man, der gerade von Castle Grayskull davonreitet und vorneweg Zoar. Ja, auf den warte ich noch und ich hoffe mal, er wird auch als Origins-Version erscheinen. Ja, diese Bilder machen doch Lust, Stridor gleich auszupacken, oder? Mega cool. Und hier weitere Figuren, die erschienen sind oder noch erscheinen werden. Ja, alle warten auf Flying Fist He-Man sowie Terraclaw Skeletor. Diese sind ja schon gesichtet worden, zwar nicht in Deutschland, aber ja, bei Amazon sind sie denn schon für März gelistet, dass sie dort erscheinen werden. Aber mittlerweile hat Smith die Figuren immer schneller als Amazon. Auch hier interessant, hier gibt es auch noch eine deutsche Bezeichnung, modernes Design, Retro-Spiel. Und hier unten gibt es wieder einige Produktinfos und Warnhinweise. Ja, das sieht ja schon mal gut aus. Und was ich noch sagen muss, beim Artwork hier, ist das Sunman schon? Ja, erkennt ihr da hier oben Sunman? Ja, weil Sunman wird auch rauskommen in der Wave 8. Ja, Sinn und Unsinn der Figur, ja, da diskutieren wir jetzt nicht. Aber bei Smith Toys Deutschland ist Sunman schon gelistet, zusammen mit der Wave 7. Ja, die Wave 7, die wird auch bald bei Smith Toys erscheinen. Die habe ich euch ja komplett schon auf meinem Kanal reviewt. Könnt ihr gerne mal bei den anderen Origins Reviews mal reinschauen. So, jetzt wollen wir mal das gute Teil hier auspacken. Sieht schon fein aus. Und was ich schon mal jetzt geil finde, ist, das kann ich euch schon mal spoilern, das habe ich ja schon gesehen im Internet. Stridor hat jetzt, was die anderen Vintage-Versionen nicht haben, Gelenke an den Beinen. So, wir machen es mal wieder auf. Diese Figur hat bei Smiths, sorry, dass ich immer den Namen Smith sage, ich kann auch Amazon sagen, ja, da kosten sie ca. 33 €. Finde ich einen moderaten Preis für so ein Playset. Da freut der Marc sich wieder etwas auszupacken, ja. Ich liebe die Origins Toyline, ja. Obwohl, die Masterverse-Figuren sind auch nicht schlecht, ja. So, ach, der Karton, so ein Karton kann man ja eigentlich auch nicht wegwerfen, oder?
Hebt ihr euch den Karton auch auf? Ja, könnt ihr mir gerne mal unten in die Kommentare mal mitteilen. So sieht das aus, wenn wir Streetor befreit haben. Im Hintergrund ein blauer Hintergrund und unten, ja, sehr schön dieser Stand, der ist nämlich auch mit dabei und der soll sich harmonisch in der Castle Grayskull einfügen. Da bin ich schon mal gespannt. Eine Menge Zubehör erwartet uns auch noch dazu, was natürlich auch hier, wie ich wieder sehe, mal super gesichert ist. Fort Knox lässt grüßen. So, schon mal seine wie nennt man das? Schutzkappe, ja. Die sieht noch besser aus als beim Original. Sogar hier mit einem Horn. Damit kann man die Gegner aufspießen. Natürlich hat er auch wieder seine Laserkanonen mit dabei. Moment. So, die erste. Dann folgt natürlich auch die zweite. Zack, zack, zack. Die müssen wir nämlich gleich auch noch zusammenbauen. Das geht ja hoffentlich ratzi fatzi. Dann ein Teil vom Stand. Kennt man auch das Lied, ja? Stand by Me. So. Auch hier ist wirklich alles gesichert. Hier kann beim Transport nichts verrutschen, nichts zerstört werden, außer die Verpackung selber. Ja, man muss sagen, es wird immer weniger, was noch rauskommen muss, bis man die komplette Toyline, wie man sie aus den 80ern schon kannte, zusammen hat. Aber Mattel ist ja immer wieder mal gewieft und bringt immer noch Figuren raus, auf die man noch gar nicht auf dem Schirm hatte. Ja, es findet sich ja immer noch mal Charakter, den es damals nicht gab. Ich sage jetzt zum Beispiel Sunman, ja, der ist zum Beispiel nie in der Masters Line aufgetaucht. Ja. Jetzt hat sich Mattel auf die Fahne geschrieben, erweitern wir mal das Portfolio der dunkelhäutigen Actionfiguren neben Clamchamp jetzt auch mit Sunman. Könnt ihr vielleicht auch unten sachlich diskutieren, ob dieses wirklich notwendig ist. Ja? Ich würde jetzt sagen, von meiner Meinung her, nein, muss nicht sein. Weil Sunman halt damals gab es ihn nicht in der Masters Toyline. Ihn gab es in den USA als separate Toyline, ja. Aber trotzdem habe ich mir, auch ich wieder mal inkonsequent, habe ihn mir ja bei Mattel Creations vorbestellt. Ja, ich ärgere mich ein bisschen selber drüber, diese Inkonsequenz. Und hier ist wieder so viel. So. Ach, jetzt habe ich Streetor schon mal befreit. Vor allen Dingen befreit. Ich habe mal manchmal so einen kleinen amerikanischen Akzent. Den habe ich mir dazu gesoffen. So. Nein. Schön abends nochmal auszupacken, ist ja sowas Herrliches, ne? Ach, Gottes Willen. Boah. Hier noch mehr, mein Gott, Mattel. Aus den ganzen Gummibändern könnte man noch eine Marionette basteln. Das gab es bei Mattel auch nicht. Hier so Zügel, wirklich. Also das gab es bei Streetor in den 80ern gar nicht, ja. Da muss ich mal demnächst mal so nochmal ein Eternia Battle machen, ja. Vintage versus Origins, wo ich das nochmal vergleiche ganz genau. Auch toll, die Zügel, sehr gut. Sehr, sehr gut. Jetzt holen wir noch schnell den Stand hier raus. Dann haben wir noch diesen Zaun. So, dann haben wir doch erstmal alles hier befreit, wie es sein müsste und muss. Dann bauen wir schnell zusammen, ja. Wie rum? Sehr wahrscheinlich so rum. Die schöne Seite nach außen und die hässliche Seite natürlich nach innen. Moment, oder so, doch. Moment. So, ja, so muss das sein. Jetzt bauen wir den Stand mit ein. Aber erstmal hier. Ne, so muss es natürlich sein. Das Pferd soll ja natürlich vorm Dingser gucken. Ich wieder mal, ne? So. So. Und jetzt kann man, boah, ist ja noch so, ist ja immer noch Gummireste drin. Jetzt kann man, jetzt muss ich erstmal gucken. Jetzt müssen wir erstmal die Waffen noch einführen.
Die haben wir ja fast vergessen, die Laserkanonen. Damit kann He-Man oder wer auch immer drauf sitzt, kann ja alles zerballern. Oder kommt das so erstmal drauf? Ich gucke mal kurz. Ja, so eher, ne? So einmal, obwohl, Moment. Hä? Moment. Das ist doch die dickere Seite. Ich muss gucken. Ich muss mal gucken. Ja klar, die größere, wie ich das richtig gemacht habe. Wo geht es so schlecht hier rein? Ach, jetzt geht doch. Jetzt geht doch alles. Mit Gewalt geht doch alles. Wie oft sage ich euch das? Geht doch immer alles mit Gewalt. So. Das muss schon ganz rein sein, ne? Es wird wieder, glaube ich, ein längeres Video. Ihr könnt euch schon mal mit Knabbergebäck versorgen, mit was Leckerem zu trinken, ja. Weil der Onkel hier vom Internet, das braucht wieder ein bisschen länger Zeit, bis der Mann das wieder alles hier zusammenklamüsert hat. So, jetzt gucke ich mir schnell mal Stridor an. Ja, was auch schön ist, wirklich besser als das 80er Modell. Wie gesagt, die Gelenke, die jetzt da sind, ja, man kann wirklich jetzt Stridor, auch die Beine kann man bewegen, konnte man ja beim Original gar nicht. Man kann auch den Kopf bewegen, sehe ich. Ja, cool. Das ist ja auch schon geil. Ne? Hat jetzt auch diese Zügel, hat er jetzt mit dabei. Gut, die Laserkanonen waren ja auch schon mit dabei, die kann man auch bewegen. Schwanz, ja, also hier der Schwanz, den kann man auch bewegen, konnte man beim Original auch, genauso wie hinten die Feuerwaffe am Ende des Tieres, das natürlich ein Robotpferd ist. Und jetzt habe ich mir mal so gedacht, wie kann man Stridor ehrenvoll präsentieren? Natürlich, wenn man ihn in die Castle Grayskull reinpackt. Das tun wir auch und dann sehen wir uns mal Stridor ganz genau mal an. So, wie wir es jetzt hier so sehen, von der Größe her ist Stridor schon ein richtig großes Robotpferd. Ja? Er geht bis zur ersten Etage, wenn er sich aufbäumt, ja, zum Thronsaal von der Castle Grayskull. Ja, Stridor bringt sogar zwei Schutzkappen für seinen Kopf mit. Einmal die gewöhnliche, die man so relativ auch kennt hier aus der Vintage Toyline. Und wie ich eben schon mal zeigte, eine etwas düster aussehende Kappe. Moment, ich mache es gerade mit einer Hand. Moment, ist auch nicht so einfach. Aber geht auch, wie man sieht, ja. Hat auch was, oder? Guckt euch den mal an hier. Sieht schon cool aus, ne? Schön heroisch. Cool. Ja, cool. Ja, hier sieht man nochmal Aufkleber, die man nicht selber anbringen muss, weil Mattel hat sie diesmal im Gegensatz zu den 80ern, haben sie diese schon draufgeklebt. Ein schönes Wappen. Dieses findet man auch gegenüberliegend. Hier noch weitere Aufkleber, die hier die Mechanik simulieren. Diese sind ebenfalls schon von Mattel aufgeklebt worden. Hier unten sieht man den grünen Stand samt Zaun. Und die Farbe ist die gleiche wie bei Castle Grayskull. Also kann man diese, wie auch schon auf der Verpackung angegeben, hier an die Burg andocken. Dazu braucht man diesen Pinöckel, ja, der rastet hoffentlich gleich auch ein. Aber da kommt ein Problem. Ne? Deswegen müssen wir Stridor hier vom Stand entfernen. So, tun wir Stridor weg. Und dann hat man diese Fläche, die man hier andocken kann. So. Liegt aber auch nicht so fest an. Ich weiß nicht, was der Sinn da sein soll jetzt, aber okay. Und vor allen Dingen, warum ist denn ein Zaun in Castle Grayskull? Egal. Und vor allen Dingen, wie gesagt, locker. Kann man machen,
kann man auch sein lassen. Man braucht auch keinen Stand, ja. Stridor steht auch so. Also, wie man auch sieht, er hat ja, wie gesagt, bewegliche Beine. Man kann da wirklich verschiedene Posen machen. Man kann ihn vielleicht auch ein bisschen schlafen lassen. Moment, ja, ganz runterdrücken geht leider nicht. Dann hat man leider Bruchsalat. Egal, aber hat ja auch irgendwas, ne? Und wie gesagt, hier der Kopf kann bewegt werden. Auch hier seine blauen Metallaugen, sieht richtig knuffig aus. Und ja, hier, wie gesagt, Schwanz kann bewegt werden. Die Laserkanone, damit kann man den Verfolger locker, ja, in Schach halten. Ja, der Paintjob gucke ich mir gerade auch mal hier aktuell an. Ist schon okay. Auch hier die Feuerwaffen. Auch cool. Ich finde das so cool, dass man den Kopf auch wirklich in verschiedenen Posen und verschiedenen Richtungen bewegen kann. Lohnt sich hier auf alle Fälle. Wie ich auch eben schon sagte, man kann natürlich auch die Origins-Figuren hier reintun. Natürlich, die können natürlich auch reiten, denn hier ist natürlich auch genug Fußraum, wie man sieht. Sieht man das? Da können natürlich die Beine locker reingeschwungen werden. Und dazu, wie ich eben schon sagte, gehört natürlich Fisto. Stridor und Fisto, das gehört dazu, finde ich. Gut, er hat jetzt leider nur eine brauchbare Hand, wo er hier die Zügel halten kann. Die kann man auch sehr schön hier befestigen. Jetzt hier mit dieser Faust hat er leider keine Vorrichtung, wo ich jetzt diesen Knauf dran machen könnte. Aber die gute Hausfrau weiß immer einen Rat. Man macht es einfach so. So. Und schon ist Stridor mit Fisto auf dem Weg aus Castle Grayskull, wo die Sorceress hier noch sagt, tschüss, und wenn du einmal Skeletor getroffen hast, kannst du nochmal nach Rewe gehen und kannst mir nochmal Liter Milch holen. Natürlich, Sorceress, okay. So, jetzt habe ich mal die Figur gewechselt, damit ihr auch sehen könnt, ja, die Figuren können beide Zügel festhalten. Und diesmal steckt hier He-Man auf Stridor, ja. Ach, finde ich ja richtig cool. Jetzt machen wir nochmal den Stand. Jetzt probieren wir mal nochmal die ein oder andere Pose mit Stridor. Und jetzt kann man ihn natürlich hier wieder, draufstecken. Und dann kann man ihn so gesehen, oh Gott, kann man ihn so gesehen schweben lassen. Mehr oder minder schweben lassen. Ich muss das, glaube ich, ein bisschen aufmachen euch, damit ihr mehr seht. Moment. Wie ihr seht, ich habe eine Steadicam. Wackelt kaum. So, hier. So, Moment, jetzt müsste natürlich der He-Man wieder die Zügel nehmen. Er muss natürlich wie immer die Zügel in der Hand haben, ja. So gibt er immer das Gefühl, Teela, dass er der Mann im Hause ist. So, jetzt kann man anfangen mit ein paar tollen Posen, ja. Da ist er. Wow, das ist ja schon mal mega cool. Jetzt lassen wir noch mal gucken ein bisschen. Ich finde das richtig geil. Also ein richtig gutes Set. Richtig gutes Set. Hier wirklich, also auch sehr schön bemalt. Also da ist auch schon für die Action-Fotografen, ja, diese tollen Fotos machen von den Masters, das ist ja wirklich, ach, da freuen die sich auch jetzt schon, oder? Wirkt richtig bedrohlich. Obwohl hier die Beine von Stridor nicht richtig, obwohl es geht doch, eigentlich geht schon, dass die Füße doch hier aufstehend sind. Ja, ich weiß auch, dass Battlefield Warriors Doppelpack hat auch einen grünen Stand, genauso wie Castle Grayskull. Das werden wir ja beim nächsten Mal machen. Wollte ich dieses Battlefield Warriors euch als nächstes vorstellen, aber da kam Stridor bei Smith Toys mir dazwischen und dann habe ich mir gedacht, nee komm, das werden wir uns jetzt schon reinziehen. Kann man eigentlich hier, ach guck mal, hier kann man auch abmachen, ja, das Maul kann bewegt werden, oder? Gucken. Ja, Maul, guck mal hier, guck mal, welches große Maul Stridor hat. Großen Mund, nichts dahinter. So, cool. Kann man auf und zu machen. Und man kann natürlich entweder, man nimmt die Zügel, ja, oder man lässt die Zügel sein. Man muss nicht unbedingt die Zügel benutzen, aber ich mag das, deswegen kriegt Stridor von mir nochmal den Mund gestopft. So, hat auch so einen kleinen Federmechanismus, ja, er greift auch direkt zu
und die Zügel sind wieder im Maul. Ja. Ja, ein kleiner Nachteil bei den Origins ist, glaube ich, man kann sie auch nicht, ich muss das Schwert mal wegtun, sie richtig da hinsetzen, oder? Ich guck mal. Kann man He-Man richtig sitzen lassen hier im Sattel? Gucken mal. Ja, kann man machen, ja. Obwohl, der liegt da mehr drin. Ne? Ist ja mehr so, guck mal hier, wie der liegt. Der verschwindet ja fast drin im Fußraum. Genauso wie fast wie beim Wind Rider, ja, war es genauso das Problem. Also hier sieht das ein bisschen jämmerlich aus, ja. Da fehlt der nötige Respekt, wenn He-Man da aufkreuzt vor Skeletor, ja, und der liegt da ja schillend so, ja, in dem Sattel. Ja, gut, das ist jetzt nicht so toll, aber man kann sich, wie gesagt, ja ein bisschen behelfen. Moment. Hier so, oder? Ja, fast. Ach, ich bin immer noch fasziniert von diesem tollen Robotpferd. Ja, Streetdor. Mega, mega cool. Und ja, es macht Spaß, damit zu spielen. Ja, und ja, jetzt tun wir auch mal Skeletor noch zum Abschluss hier rein. Ja, und wie findet ihr Streetdor? Habt ihr schon Streetdor und wollt ihr euch Streetdor holen? Ja, könnt ihr gerne unten in die Kommentare rein posten. Und dann möchte ich die heutige Ausgabe von den Origins Giganten beschließen, ja, mit der ersten Ausgabe für 2022. Und wie ich eben schon sagte, das nächste Playset wartet schon auf uns, denn endlich bekomme ich schätze mal übermorgen, bekomme ich dann das tolle, geile Doppelpack, das Battlefields Warrior. Ja, da wo Battle Damage, Battle Cat mit drin ist und Battle Armor He-Man. Ja, bin ich mal gespannt, wie das denn ausgepackt aussieht. Bleibt weiterhin sammelwütig. Tschüss. Und was fällt mir nach dem Dreh auf? Hier, da sind ja noch blaue, ja, wie nenne ich das jetzt? Da kann man hier suggerieren, dass hier gefeuert wird, ne, mit den Kanonen. Man kann sie draufstecken. Einmal, zweimal, da fallen sie auch schon runter. Ich dachte mir gerade schon, da habe ich doch irgendwas vergessen. Ja, das wollen wir ja mal nicht so haben, ne? Moment, das tun wir drauf. Jetzt diskutieren wir auch nicht gleich mal den Sinn, ja, von diesem. So, und hier hinten nochmal. Ah, Moment. So. Ja, das musste noch erwähnt werden. Ja, das wollen wir mal hier nicht vergessen. Ja, sieht, also mein Fall ist es auf alle Fälle mal nicht. Könnt ihr auch gerne mal unten rein posten, wie ihr das findet.